von diesen Kindern unterschreiben lässt, sie befragt, ob sie ihr Waqf fortsetzen möchten oder nicht. Von den über 15-Jährigen gibt es etwas über 1420, die in verschiedenen Jamias sind. Und 90% von denen sind also jene, die nicht in Jamia gehen, sondern etwas anderes machen. An Universitäten sind oder eine Ausbildung Ausbildung machen oder sonst etwas, sonst einer Beschäftigung nachgehen. Ich glaube nicht, dass über diese 90% die Zentrale benachrichtigt worden ist, was sie tun. Und ich sage zu den 6 Jahren Waqf No, dass sie Berichte über all diese Kinder anfertigen sollen und an die Zentrale schicken sollen. Desgleichen soll es für die Waqfine No so sein, ob sie in Jamia sind oder nicht, dass sie religiöses Wissen aneignen. Es gibt dafür ein Curriculum bis zum 15 Jahre und nun gibt es ein neues Curriculum, das bis zum Alter von 19 Jahren vorbereitet worden ist. Und dies zu lesen und die Prüfungen zu machen, ist notwendig für sie. Und es ist die Aufgabe der Sekretary Waqf No, dass 100% von diesen Kindern dieses Curriculum lesen und die Prüfungen an den Prüfungen teilnehmen. Zu verschiedenen Zeiten gibt es auch hier aus der Zentrale, aus Shoba Waqf No, verschiedene Anweisungen. Und die meisten Jamaats antworten gar nicht. Und deshalb sage ich dies noch einmal, dass zum Beispiel es war eine Anweisung, dass für Waqf No notwendig ist, dass die Eltern vor der Geburt schriftlich die Bitte einreichen. Und manchmal ist es so, dass die Eltern nach der Geburt dies machen und sagen, wir haben es vergessen und so weiter. Das ist nicht zulässig. Nur Waqf No von den Kindern wird akzeptiert, deren Eltern vor der Geburt dies kundgetan haben. Ich möchte auch hierzu erklären, dass manche Leute Briefe schreiben und sie schreiben auch einige andere ihrer Probleme. Da es verschiedene Shobas gibt und über Waqf No wird die Shoba Waqf No antworten und die anderen Shobas jeweils ihrer Zuständigkeit entsprechend. Deshalb ist es so, dass jene Eltern, die über ihre Kinder bezüglich Waqf No schreiben möchten, so sollten sie separat einen Brief verfassen. Dann die Anweisung, dass Waqf No Kinder, dass die Eltern der Kinder diese Bitten selbst schreiben sollen, nicht dass andere Verwandten ihrer Stadt dies machen. Denn letztendlich werden sie verantwortlich sein für ihre Erziehung und die Kinder. Dann gibt es die Anweisung, dass die Kinder nur dann zu Waqf No gezählt werden, wenn hier aus der Zentrale aus dies akzeptiert worden ist. Nicht, dass die einzelnen Jamaats von sich aus die Kinder zu Waqf No zählen. Dann ist es so, dass manche Kinder adoptiert sind. Selbst dann ist es so, dass wenn Sie ein Kind adoptiert haben, so wird dennoch bei den Formularen die Namen der eigentlichen Eltern des Vaters und der Mutter geschrieben werden und nicht ihr Name. Dann ist es notwendig, dass die Eltern ihr Kind registrieren lassen und auch die entsprechende Nummer benutzen. Es gibt auch Fälle, dass die Eltern lange Zeit ihr Kind nicht registrieren lassen
und nach Jahren dann zu der Jamaat kommen, dass es keine Daten über ihr Kind im Waqf-e-Nau-System gibt. Dann ist es so, dass wenn die Kinder 15 Jahre alt geworden sind, dass die Local Secretary Waqf-e-Nau ihr in Tajneed aufnehmen und selbst wenn sie ihre Schule beendet haben und zu den Universitäten gehen, sollten sie die Jamaat benachrichtigen. Es besteht große Notwendigkeit, dass diese Daten alle aktualisiert werden. Ohne diese Daten können wir nicht richtig planen. Und wir können nicht wissen, wie viele Leute auf welchem Feld wir benötigen. Manchmal ist es so, dass ein Kind behindert auf der Welt gekommen ist. In dem Fall wird das Kind nicht in Waqf-e-Nau aufgenommen werden. Das ist natürlich eine schwierige Zeit für die Eltern. Möge Allah solchen Eltern sonst andere Kinder schenken und sie unterstützen. Dann gibt es Kinder, deren Eltern aus der Jamaat ausgeschlossen wurden. Solche Kinder werden auch aus Waqf-e-Nau ausgeschlossen, weil wenn die Eltern selbst nicht dazu fähig sind, gemäß dem Nizam Jamaat zu bleiben, wie können sie dann ihre Kinder dazu erziehen? Deshalb ist das so, dass falls so etwas passiert, wenn die Eltern von Nizam Jamaat bestraft werden, dass ihre Kinder dann auch aus Waqf-e-Nau ausgeschlossen werden. Und es ist die Aufgabe der Secretary Waqf-e-Nau, dass er in solchen Fällen die Zentrale darüber berichtet. Wie ich gesagt habe, wenn jemand studieren möchte, zur Uni gehen möchte, so soll er diese genehmigen lassen. Und jene, die an den Unis bleiben möchten und auch Waqf bleiben möchten, für sie ist notwendig, dass sie von Zeit zu Zeit mit der Jamaat in Verbindung bleiben, dass sie arbeiten und was sie arbeiten. Zurzeit ist es so, dass wir den meisten erlauben, dass sie ihre Arbeit fortsetzen. Aber es ist auf jeden Fall ihre Aufgabe, dass sie jährlich der Jamaat dies mitteilen und um weitere Erlaubnis bitten. Dann gibt es andere Kinder, die Ausbildung gemacht haben und nicht studieren, sondern sonst in Arbeit sind, dass sie sonst arbeiten. Alhamdulillah, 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر